Europa ist verklagt, deswegen Beihilfe zur Flucht von tausend Abertausenden Opfern deiner Sucht nach Gewinn durch Knarrenhandel, der Leichen zum Ufer treibt, wodurch am Ende hauptsächlich der Homo Vaisus schuldig bleibt. Erst verbreitest du dein Gift von Kapital in aller Welt, machst dich breit, siehst die anderen Völker so, wie es dir gefällt. Dann fragst du dich, warum besagte Tausende sodann von deinem blutigen Fußabdruck die Schnauze voll haben. Du hältst dich für was Besseres, doch du hattest einfach Glück. Das Wetter spielt an deinem Fleck nicht allzu sehr verrückt und so kommt es, dass du nicht von vielen Krisen wirst geplagt, außer den sogenannten, die du selbst erzeugt hast, du Arsch. Was hier läuft, ist nix als moderne Sklaverei. Zum Toilettenputzen dürft ihr rein, doch nur von Zeit zu Zeit. Und damit auch eure Kinder fleißig mithelfen können, wird ihnen auf Papier ein anderes Geburtsjahr gegönnt. In Nationen zu denken, in der globalisierten Welt, bedeutet sich zu beschränken auf das, was uns gefällt. Ohne den globalen Süden und die Ausbeutung dessen hätten wir nicht ansatzweise so viel zu fressen. Deshalb habe ich keinen Bock mehr auf nationale Politik. Alle Länder sind vernetzt und sollten teilen, was es noch gibt. Lass uns die Bedürfnisse von allen anerkennen und grenzenlose Solidarität die Grenzen sprengen. Europa, ich schäme mich, ein Teil von dir zu sein. Du hast mich infiziert mit deiner Grausamkeit. Ich bin und bleibe so, wie du mich hast sozialisiert, egal wie sehr ich an mir arbeite und reflektiere. Es wird hin und her und abgeschoben, Geld gepumpt und nur betrogen. Und wer glaubt, dass wir nicht dran beteiligt sind, hat sich belogen. Keine Diskussion, bis ihr erkennt, dass Grenzen töten. Big problem, my friend.